Der Hochadel ist schon etwas Besonderes. Hier werden Märchen wahr. Wie Aschenputtel mit einem echten Prinzen. Prinz Philipp hatte seiner ärmlichen Herkunft zum Trotz ein erstaunliches Leben. Er war kein Grieche. Die griechische Königsfamilie stammt nicht aus Griechenland, sondern Dänemark. Er war ein prachtvoller, blonder Wikinger. Natürlich verliebt sich ein junges Mädchen in so jemanden. Aber er musste viel opfern, um diesen Status zu erreichen. Fürst Mountbatten war einer derjenigen, die Prinz Philipps Ruf aufbauen wollten. Sie änderten seinen Namen, seine Religion, schickten ihn als britischer Bürger zur britischen Marine. Er müsse nur da sein. Er war ein Mann der Tat und fand das überhaupt nicht lustig. Anfangs war er sich nicht sicher, ob er der Aufgabe gewachsen sein würde. Sein Verlangen nach Kontrolle wurde zur Belastung. Ja, Prinz Philipp war schon mal wütend und schrie einen an. Er mochte Diskussionen, hitzige Diskussionen umso mehr. Philipps Leben war geprägt von Disziplin. Er war dynamisch, intelligent und einfallsreich. Er wollte sich stets vorwärts bewegen, war ein Mann der Tat. Sein starker Wille trieb ihn an. Er hörte am Tag seiner Hochzeit auf zu rauchen. Eine letzte Zigarette. Danach hat er keine mehr auch nur angeschaut. Er war charmant und konnte sich alles erlauben. Sein Erbe wurde seine größte Herausforderung. Er war der Hausherr. Was er sagte, wurde getan. Charles war nicht so, wie Philipp sich einen Mann vorstellte. Das störte ihn. In Prinz Philipps Generation beschwerte man sich nicht über seine Kindheit. Man spielte mit den Karten, die einem das Leben gegeben hatte. Ihr Ehemann Philipp leistet als einer der Ersten seinen Schwur. Ich, Philipp, schwöre als euer Lehnsmann und irdischer Vertreter, durch Glauben und Wahrheit mein Leben und Sterben eurem Schutze vor allen Feinden zu widmen. Er erhebt sich, küsst die Wange der Königin und berührt ihre Krone, bereit, ihre Last mitzutragen. Der Herzog von Edinburgh hatte mehr königliches Blut als jede andere Person. Mehr noch als die Queen. Sie beide waren Urenkel von Königin Victoria. Aber während die Queen zur einen Hälfte von Aristokraten abstammt und nur zur anderen Hälfte von königlichem Blut ist, stammen beide Hälften der Familie des Herzogs von Edinburgh von Königinnen, Königen, Kaisern und Zaren ab. Er war mit ihnen allen verwandt. Prinzessin Alice von Battenberg, Prinz Philipps Mutter, kam 1885 als erstes Urenkelkind von Königin Victoria in Windsor Castle zur Welt. Sie stammte von der verstorbenen Prinzessin Alice von Hessen ab. Königin Victoria hatte ihre Mutter, Victoria von Battenberg, adoptiert. Sie war ungewöhnlich, schwerhörig, aber hochintelligent. Viel von Philipps Engagement für das Gemeinwohl, für Fürsorge, Umweltschutz, Spirituelles, all das kam von seiner Mutter. Sie hatte ein schwieriges Leben. Der Erste Weltkrieg zerstörte ihr gesamtes Weltbild. Ihre zwei Tanten, die Zarin und Großherzogin Ella, wurden in Russland ermordet. Sie war fast völlig taub, da ihre eustachischen Röhren verstopft waren. Das isolierte sie, aber sie war ein schönes, intelligentes Mädchen. Auch Philipps Vater war von königlichem Blut. Den Griechen gingen die Könige aus, also importierten sie die dänische Königsfamilie, die dann zur griechischen wurde. Prinz Philipp war Prinz von Griechenland, mochte die Griechen aber nicht besonders, da sein Großvater ermordet worden war. Die griechische Königsfamilie wurde immer wieder ins Exil geschickt. Ein König sagte einmal, man könne nur König Griechenlands werden, wenn man einen gepackten Koffer habe. Prinzessin Alice heiratete Prinz Andreas von Griechenland. Sie hatten erst 4 Töchter und später Prinz Philipp. Er kam auf dem Küchentisch des Hauses Monrepos in Korfu zur Welt. Kinder kamen damals zu Hause zur Welt. Warum also nicht auf dem Küchentisch?
Das Kind war Philippos Andreou von Schleswig-Holstein-Sonderberg-Glücksburg, Prinz von Griechenland und Dänemark. Kurz nach seiner Geburt ging für die griechische Königsfamilie alles schief. Prinz Andreas wurde festgenommen, in einem Schauprozess wegen Verrats verurteilt und sollte hingerichtet werden. Sie entkamen nur knapp und wurden von der britischen Marine gerettet. Sie flohen in einen Vorort von Paris, wo sie 7 Jahre lang lebten. Philipps Eltern hatten kein Geld, also waren sie auf die Hilfe ihrer reichen Tanten angewiesen, darunter Edwina Mountbatten, die Ehefrau des Fürsten Mountbatten, der Philipps Schulbildung finanzierte. Die Erbin wurde an Philipps erfolgreichen wie ambitionierten Onkel verheiratet. Seinen Vater verschlug es nach Südfrankreich, wo er mit einer Mätresse auf einer Yacht lebte. Seine Mutter kam nach einem Nervenzusammenbruch in der Schweiz in eine Anstalt. Prinz Philipp sah seine Eltern lange Zeit nicht, insbesondere seine Mutter für mehrere Jahre. Keine Glückwunschkarten zum Geburtstag oder zu Weihnachten, kein Kontakt. Als ich ihn danach fragte, spielte er es herunter. Es sei nicht selten, dass so etwas passiere. Prinz Philipp hatte stets Hochachtung vor seinem Vater. Als ich die Biografie seiner Mutter schrieb, musste er mich stets zügeln, wenn sein Vater vorkam. Er hat mich also überzeugt, dass er seinen Vater für einen guten Vater hielt, nicht aber, dass er tatsächlich ein guter Vater war. Sein Vater war ein gebrochener Mann. Im Exil in Paris ging er ins Ritz, um mit Freunden zu trinken und zu scherzen. So hangelte er sich durchs Leben. Mitglieder von Königsfamilien sind nicht gerne im Exil. Sie wollen ihrem Land dienen und sind frustriert, wenn sie das nicht können. Als ich in einem Entwurf schrieb, Prinz Andreas habe die Rolle als Vater aufgegeben, kommentierte Prinz Philipp das als Unsinn. Er habe ja jeden Sommer 3 Tage mit ihm verbracht. Nicht ganz meine Idee von einem guten Vater. Sein Vater war aus der Familie geflohen, ein lasterhafter Mann, der alle Ersparnisse in Casinos in Monte Carlo verspielte. Seine Mutter wurde später Nonne eines heiligen Ordens. Er hatte durchaus eine exzentrische Familiensituation. Prinz Philipp war ein pflichtbewusster Sohn, obwohl seine Mutter oft nicht für ihn da war. Er berichtete ihr in vielen Briefen, was in seinem Leben geschah. Sie hatten eine enge Beziehung. Sie verbrachte ihre letzten Jahre in Buckingham Palace. Graf Mountbatten, Prinz Philipps Onkel, nannte sie Alice at the Palace. Prinz Philipp sagte einmal, mein Vater war nicht da, meine Mutter war krank, damit musste ich einfach klarkommen. Philipp kam als Flüchtling auf dem Anwesen entfernter Verwandter unter. Prinz Philipp hatte kein Geld. Die Familie hatte reiche Kontakte, viele mit Schlössern und edlen Anwesen, aber sie hatten kein Geld. Sie mussten ihre Schuhe mit Pappkarton stopfen, wenn sie löchrig wurden. Sie waren wirklich mittellos, was ihn aufgrund seines Selbstbewusstseins aber nicht beirrte. Philipp wurde von Tanten, Onkeln, Cousinen und Schwestern aufgezogen. Er musste selbst für sich eintreten und das gelang ihm sehr gut. Er sprach nie über seine schwierige Kindheit, aber sie muss eine große Herausforderung gewesen sein. Man findet Spuren davon in Gästebüchern von Häusern, in denen er in den 1930er Jahren war. Er kam zu Besuch, schrieb seinen Namen auf die Liste und trug seine Adresse im Gästebuch ein. Neben seinem Namen stand dann einfach kein fester Wohnsitz. Er war sich also während seiner Kindheit bewusst, dass er keinen festen Wohnsitz hatte. Aber er beschwerte sich nie. Seine Großmutter, Victoria von Battenberg, später Marchioness von Milford Haven, gab seinem Leben Stabilität. Sie kaufte ihm Schulkleidung, da sich sein Vater nicht um ihn kümmerte und seine Mutter nicht da war. Die Schule gab dem Leben des jungen Prinzen Struktur. Ursprünglich ging Prinz Philipp in Deutschland, in Baden, bei einer seiner Schwestern zur Schule. Der Schulmeister Kurt Hahn witterte rechtzeitig den Aufstieg der Nazis in Deutschland und verlagerte sein Unternehmen nach Schottland, wo er in Gordonston eine neue Schule eröffnete. Das entlegene schottische Internat Gordonston legte großen Wert auf Fitness, Eigeninitiative und Selbstdisziplin.
Dieser aktive Lebenswandel sagte ihm sehr zu. Es ging darum, gute, verantwortungsvolle Bürger zu erziehen und ihnen Antrieb zu geben. Er war in der Schule immer ganz vorne mit dabei. Er war ein guter Sportler, was für britische Schuljungen sehr wichtig ist. Gordonston ist nicht für jeden die richtige Schule, sicher nicht für seinen Sohn. Aber es war definitiv die richtige Schule für Prinz Philipp. Es ging ihm dort sehr gut. Philipp hatte eine Heimat gefunden. Die Tochter des Herzogs und der Herzogin von York, das Kind des Empire, wurde Elizabeth Alexandra Mary getauft. Nachdem ihr Onkel Edward VIII. Abgedankt hatte, sollte dieses Kind des Empire nun die nächste Königin sein. Die Queen hatte eine idyllische Kindheit, einfach nur perfekt. Liebevolle Eltern, ein fürsorglicher Vater, ihre Großeltern vergötterten sie, sie hielten als Familie zusammen. Sie und ihre Schwester, Prinzessin Margaret Rose, wuchsen in London auf, waren aber auch gerne auf dem Land. Eine kleine, eng verbundene, liebevolle Familie. Ihr Leben war bereits vorbestimmt. Sie würde einst die Königin sein. Sie folgte diesem Pfad. Elizabeth begleitete ihre Eltern von klein auf häufig bei königlichen Reisen und Anlässen. Der König, einst ein Kadett der Marineschule in Dartmouth, besuchte sie nun 1939 mit der Königin und den Prinzessinnen. Philipp machte nun mit 18 Jahren seinen Abschluss in Gordonston. Entgegen seinem Wunsch, zu den Luftstreitkräften zu gehen, schickte ihn sein Onkel Louis Mountbatten zur Marine. Der Einfluss von Fürst Mountbatten ist faszinierend. Aus seinen Briefen lässt sich herauslesen, dass Fürst Mountbatten kein Interesse an Philipp hatte, bis er erkannte, dass er möglicherweise Prinzessin Elizabeth heiraten könnte. Mountbatten sorgte dafür, dass sein Neffe in Dartmouth auf die Königsfamilie traf. Prinz Philipp sollte sich um die Prinzessinnen kümmern, während der König beschäftigt war. Es war Liebe auf den ersten Blick. Sie war etwa 13. Da war er plötzlich und sah fast schon angeberisch gut aus. Filmaufnahmen zeigen Philipp in Uniform knapp hinter der Königsfamilie. Dies sind die ältesten Aufnahmen, auf denen er und Elizabeth gemeinsam zu sehen sind. Prinz Philipp war humorvoll, gut aussehend und sehr von sich überzeugt. Er war ein faszinierender junger Mann, äußerst charmant und auch freundlich und zuvorkommend. Es überrascht nicht, dass sich ein junges Mädchen in ihn verlieben würde. Er war ein prachtvoller, blonder Wikinger. Als sie später abreisten, ruderte Philipp dem königlichen Boot hinterher, um ihnen zu winken. Das war ganz schön anmaßend von ihm. Das junge Paar begann Briefe auszutauschen. Man sollte meinen, sie hätten nicht gut zueinander gepasst. Prinzessin Elizabeth war gut behütet aufgewachsen, während Prinz Philipps Kindheit gewissermaßen bohem war. In königlichen Kreisen hatte man Bedenken, ob Philipp der Richtige war. Sie waren nicht gegen Philipp. Ihnen missfiel nur, dass er nicht Teil des britischen Establishments war. Er war zwar von königlichem Blut, aber er war mittellos und seine Familie war schwierig. König George und Königin Elizabeth waren der Ansicht, ihre Tochter wäre zu jung, um diese Entscheidung selbst zu treffen. Vielleicht wäre ihnen ein reicher englischer oder schottischer Aristokrat lieber gewesen als ein ärmlicher Prinz. Prinz Philipp leistete sich direkt einen Patzer, als er in Balmoral die Eltern von Prinzessin Elizabeth traf. Er hatte einen Kilt an und machte einen Knicks vor ihnen in der Hoffnung, seinen zukünftigen Schwiegereltern würde das gefallen. Sie aber fanden das überhaupt nicht komisch. Bei Hofe war man ihm nicht freundlich gesonnen, hielt ihn für ungebildet. Er war nicht in Eton gewesen, was ja das Maß aller Dinge für die Höflinge war.
Als er einmal in Windsor Castle von einem Diener zu seinem Zimmer geführt wurde, sagte er ungeduldig, er kenne den Weg selbst. Seine Mutter sei schließlich hier geboren worden. Man sah ihn als ungeschliffenen Diamanten und als Ausländer. Seine Schwestern waren sehr deutsch, hatten Deutsche geheiratet, 2 davon Nazis. Es war schwierig für ihn. Die Königin Mutter nannte ihn angeblich den Hunnen. Wenn er einen Raum betrat, sagte sie, die Hunnen sind da, was ihm wohl kaum gefiel. Christoph von Hessen, der erste Mann seiner Schwester Sophie, der 1943 starb, war Parteimitglied gewesen, bevor ihnen die Irrwege der Nazis klar wurden. Man muss aber sagen, dass viele Prinzen in Deutschland von Hitler vereinnahmt wurden. Sophie heiratete später Prinz Georg von Hannover. Cecile lebte in Darmstadt und hatte den Großherzog geheiratet, der den Titel gerade erhalten hatte. Jetzt kamen sie für die Hochzeit von Philipps Bruder mit Margaret Gedges nach England. Leider kollidierte das Flugzeug im Nebel mit einem Schornstein und alle an Bord starben. Prinz Philipp erfuhr von seinem Vater davon. Als ich anfing, mit Personen in seinem Umfeld zu arbeiten, erzählten sie mir von diesem fürchterlichen Ereignis und dass er damals sehr an seiner Schwester hing, auch weil sie zu der Zeit schwanger war. Ihr Kind kam in der traumatischen Zeit nach dem Unfall zur Welt. Er reiste dann also mit seinem Vater nach Darmstadt, wo sie in einer langen Reihe aufgebahrt waren. Natürlich war damals alles in Darmstadt von den Nazis geprägt, aber das kann man kaum Philipp anlasten. Er war schließlich nur für die Beisetzung seiner Schwester angereist. Es wurde ihm dabei aber auch sicherlich bewusst, was dort geschehen war. Das war sehr schwierig für ihn, als er die Queen heiratete. Manche bei Hofe waren eindeutig der Ansicht, dass er eigentlich ein Deutscher sei. Seine Verbindungen nach Deutschland sollten bald ein Problem werden. Jetzt sind wir im Krieg. Und wir werden Krieg führen, bis die andere Seite genug davon hat. Philipp war ein sehr guter Seemann und war ab 1939 sowohl in Europa als auch in Fernost im Einsatz. An Bord der HMS Valiant bewährte sich Philipp bei einem nächtlichen Angriff auf 3 italienische Kreuzer. Er hielt den Suchscheinwerfer stetig auf die Brücke eines gegnerischen Schiffes ausgerichtet, bis die Schlacht gewonnen war. Es war der größte Seesieg Großbritanniens über Italien. Er wurde für seine Verdienste ausgezeichnet. Er war im heimischen Mittelmeer im Einsatz, diente bei Kap Matapan und auch im fernen Osten. Als der Sieg in Europa in aller Munde war, bedeutete das nichts für ihn, denn sein Dienst war nicht vorbei, ehe der Krieg in Fernost kurze Zeit später dann auch zu Ende ging. Während Elizabeth auf Nachrichten ihres Brieffreund-Prinzen wartete, erhielt Philipp eine Erwähnung in Berichten und das griechische Kriegskreuz. Für Prinz Philipp war es ein heldenhafter Krieg. Als junger Mann ging es ihm im Krieg gut. Er erreichte viel dabei. Sowohl die Offiziere, die ihn kannten, als auch die Soldaten, die unter ihm dienten, mochten ihn, sahen ihn als guten Anführer und tollen Kerl. Er leistete einen ausgezeichneten Dienst in der Marine und erwartete, dass es so weiterging. Philipps heldenhafter Einsatz blieb daheim nicht unbemerkt. Weder ihre Eltern noch sie selbst wünschten ihr ein behütetes Leben. Als sie mehr und mehr zu einer Frau wurde, zeigte sich auch ihre Eigenständigkeit. Prinzessin Elizabeth hatte während des Krieges ein Bild von ihm auf dem Kamin stehen. Ihr Kindermädchen ermahnte sie, dass so Gerüchte entstehen würden. Also tauschte Elizabeth das Bild gegen ein anderes Foto von Philipp, diesmal mit Bart, und sagte, so würde ihn niemand erkennen. Nach dem Sieg nahm die nun 20-jährige Elizabeth erneut Kontakt zu Philipp auf. Nachdem er seinem Neffen jahrelang Obdach gewährt hatte, beschleunigte Fürst Mountbatten seinen Plan für den nun als englisch wahrgenommenen Helden. Sein Onkel wurde hellhörig und baute Philipps Ruf auf. Sie änderten seinen Namen von Schleswig-Holstein-Sonderburg-Glücksburg zu Mountbatten, seine Religion von griechisch-orthodox zur Kirche von England und sie machten ihn zum britischen Staatsbürger.
Fürst Mountbatten drängte nach Kräften auf die Hochzeit. Er war Philipp viel näher als zuvor. Bei der Hochzeit der Tochter von Fürst Mountbatten waren beide Prinzessinnen als Brautjungfern beteiligt. An der Kirchenpforte nahm Philipp von Griechenland, jetzt Leutnant Mountbatten, ihnen die Mäntel ab. Philipp war gewissermaßen ein deutscher Prinz, weshalb man ihm im Land missgünstig gegenüberstand. Davon blieb auch die Königsfamilie nicht verschont und man bekam Zweifel an der Heirat. Sie mussten ihre Monarchie konsolidieren, ihren eigenen Thron schützen, da nur eine Generation zuvor der Zar in Russland gefallen war. Man wollte nicht, dass wegen Prinzessin Elizabeths bevorzugtem Ehemann antideutsche Tendenzen erneut aufflammen würden. Fürst Mountbatten erkannte Fürst Houston als Gefahr. Er war bei den Grenadier Guards und ein guter Freund der Königin. Angeblich verschaffte ihm Fürst Mountbatten eine doppelte Beförderung und versetzte ihn zu Fürst Wavell in Indien, um ihn aus dem Weg zu räumen. Sie gaben ihm eine geladene Waffe. Abdrücken musste er selbst. Anfangs verweigerte der König dem Paar die Heirat. Die eiserne Prinzessin hingegen drohte mit Abdankung, sollte sie ihren Prinzen nicht bekommen. Viele Frauen schwärmten von ihm. Er war ein gut aussehender, charmanter junger Marineoffizier. Die oberen Ränge in der Familie waren nicht ganz glücklich damit, kamen aber darüber hinweg, weil Philipp einfach ein charmanter, fähiger Mann war. Außerdem war er Elizabeth treu ergeben. Das bedeutete alles für König George. Ihr starker Familienzusammenhalt wäre daran zerbrochen. Der König aber vergötterte seine Töchter und war vermutlich auch recht zufrieden mit dem Arrangement. Viele Familien machen sich Sorgen, wenn eine Tochter den ersten Mann heiratet, in den sie sich je verliebt hat. Der König nahm sie nach Südafrika mit, um herauszufinden, ob ihre Liebe trotz Verzögerungen und Aufschub Bestand haben würde. Danach war ihm klar, dass er es nicht aufhalten können würde. Also ließ er es geschehen. Nach einem Jahr des Wartens wurde öffentlich die Verlobung verkündet. Ich bin hocherfreut, dass mein zukünftiger Ehemann bei mir ist. Die Allgemeinheit war begeistert. London war nach den kargen Kriegsjahren eine dreckig graue, ausgebombte Stadt. Plötzlich sollte dieses golden strahlende Paar heiraten. Ihr Glück und ihre Liebe lagen also allen am Herzen. Die Königin-Mutter hatte gehofft, Elizabeth würde jemanden von den Grenadier Guards heiraten, die im Krieg in Windsor Castle gewesen waren. Sie fragte, ob sie sich nicht brüskiert fühlen würden, und sie waren tatsächlich so eingeschnappt, dass Philipp erst 1952 Oberst des Regiments wurde. Er hörte am Morgen seiner Hochzeit mit dem Rauchen auf. Er drückte seine letzte Zigarette aus und hat danach nie wieder eine auch nur angesehen. So war Prinz Philipp eben. Er erreichte alles durch schiere Willenskraft. In einem Moment rauchte er und dann sagte er, das war's, nie wieder. Die Hochzeit brachte Farbe in die Stadt. Es wurde natürlich Gala-Uniform getragen, also keine roten Uniformen. Außerdem musste immer noch rationiert werden. Es war also nicht einfach. Dennoch gab die Hochzeit allen Hoffnung für die Zukunft. Keine seiner 3 verbliebenen Schwestern war eingeladen, sehr zu ihrem Ärgernis. Sie nahmen sich aber fest vor, bei der Krönung 1953 da zu sein, was sie dann auch schafften. Gandhi ließ ein Tablettdeckchen für sie anfertigen. Aber Königin Mary, die Großmutter von Elizabeth, dachte absurderweise, es wäre sein Lendenschurz. Sie hielt es für ein widerliches Ding. Philipp und Elizabeth erhielten neue Titel als Herzog und Herzogin von Edinburgh. Auf Bildern des Paares von ihren Flitterwochen im Haus von Fürst Mountbatten sehen sie einander unglaublich verliebt an. Damals schrieb Prinz Philipp auch hinreißende Dinge über sie. Etwa, dass er sie von Kopf bis Fuß wundervoll findet.
Clarence House in London wurde die königliche Residenz. Die Ehe gab Philips Leben Stabilität, obwohl er stets betonte, dass er das gar nicht brauche. Sie gab ihm zumindest ein Zuhause, einen Ort, an dem er unter Freunden sein konnte. Trotz der Schwierigkeiten gewöhnte sich Philipp an seine neue Rolle. Inmitten seiner Pflichten bei der Marine, diplomatischer Bemühungen und Wohltätigkeitsveranstaltungen bekam das Paar 2 Kinder. Charles 1948 und Anne 1950. Er musste vieles verschieben, was er vor der Thronbesteigung der Queen vorgehabt hatte. Danach konnte er es eher tun. In den frühen Jahren ihrer Ehe war Prinz Philipp bei der Marine. Er war nicht unbedingt ein Hausmann, aber er kümmerte sich um die Kinder. Natürlich hatten sie Kindermädchen, aber die Queen war mit Staatsangelegenheiten beschäftigt. Sie war 26, hatte 2 junge Kinder. Prinz Philipp traf bezüglich ihrer Kinder die Entscheidungen. Ihre Ehe war insofern altmodisch. Der Mann hatte das Sagen, weil auch die Queen so aufgewachsen war. Dementsprechend sah sie das auch so. Es gefiel ihm, seine Kinder großzuziehen. Er warf Prinz Charles im Buckingham Palace in den Pool. Sie waren sehr glücklich, als Philipp oft auf Malta war. Die Marine hatte dort viel zu tun und im großen Hafen lagen wunderbare Schiffe. Es gab Polospiele und Tanzabende im Phoenicia Hotel. Die Queen sagte stets, Malta wäre neben England ihre einzige Heimat gewesen. Sie konnte dort mit ihrem kleinen Auto fahren, einkaufen gehen oder ins Kino. Sie konnte Prinz Philipp beim Polospiel zusehen. Es war ein Ort, an dem sie als Familie so entspannt und normal leben konnten, wie nur irgendwie möglich. Das einfache Leben war jedoch nicht von Dauer. Als Philipp und Elizabeth in Kenia waren, verstarb der König unvermittelt. Die Königinmutter sprach am Telefon aus Sandringham mit ihrer Tochter. Der Tod hat uns unseren geliebten König so grausam wie plötzlich entrissen. Die großmächtige Prinzessin Elizabeth Alexandra Mary ist nach dem Tod unseres geliebten Herrschers nun Königin Elizabeth II., durch Gottes Gnaden Königin dieses Reiches. Elizabeth war nun die Königin. Laut seinem Stallmeister Michael Parker, der sie auf der Reise in Kenia begleitete, standen sie alle unter Schock. Philipp wurde bleich und verbarg sein Gesicht in einer Zeitung, als ihm die Tragweite des Ganzen klar wurde. Weder er noch die Prinzessin hatten gedacht, dass ihr Vater sterben würde. Sie hatten noch mit 10 weiteren Jahren freien Ehelebens gerechnet, bevor die Prinzessin die Zügel der Monarchie übernehmen würde. Das war ein großer Schock und das Ende ihres glücklichen Zusammenlebens. Er dachte, sie würden bis 1960 weiter als Marineoffizier und Frau leben. Das erwies sich als großer Irrtum. Ihr Leben änderte sich natürlich völlig. Er musste daraufhin seine Karriere aufgeben, was ein herber Rückschlag für ihn war, und musste sich auch in seiner neuen Rolle als Herrschergatte, als Partner der Königin zurechtfinden. Das war für ihn völlig neu. Als Gemahl der Königin erhielt Philipp zeremonielle Titel. Das war wohl einer der schwersten Schläge seines Lebens. Denn er hasste es, Auszeichnungen zu erhalten, die er sich nicht verdient hatte. Man konnte ihm keine Ehre erweisen, wenn man nicht beweisen konnte, dass er sie verdient hatte. Er verabscheute es also verständlicherweise, plötzlich Flottenadmiral, Feldmarschall und Marschall der Luftwaffe zu sein. Sein Onkel, Fürst Mountbatten, hatte sich an die Spitze der Marine hochgearbeitet, ebenso sein Großvater. Alle sagten, Prinz Philipp hätte das auch aus eigenem Antrieb erreichen können. Es steht aber außer Frage, dass die Rolle als Gemahl der Königin von England auch wichtig war. Er gab seine Marinelaufbahn also nicht umsonst auf. Als Königin hatte auch Elizabeth mehr zu tun.
Die Queen sprach nicht mit Philipp über Staatsangelegenheiten. Die Verfassung verbat dies. Sie war Herrscherin durch Beschluss des Parlaments und Erbfolge. Regierungsschriften gingen also an sie. Er war zwar der Prinz des Vereinigten Königreichs, hatte aber keinen Einblick in staatliche Dokumente. Ich fragte den Herzog von Edinburgh, ob man ihm gesagt hatte, was er zu tun habe, was er verneinte. Man sagte ihm nur, was er nicht tun sollte. Die Rolle der Königin war bereits ausgestaltet. Es war klar, was sie in ihrer Rolle als Königin zu tun haben würde, und sie fand sich einfach und natürlich darin zurecht. Er wurde allein gelassen. Das war schwierig für ihn. Ihr Premierminister Winston Churchill war ein alter Mann, auf dessen Schoß sie in den 1920er Jahren gesessen hatte, als sie ein Baby und er der Sekretär ihres Vaters war. Sie war erst 26 und so dominierten diese alten Männer die Queen, und der Herzog von Edinburgh hatte nichts zu sagen. Die Queen war im Grunde eine schüchterne Frau. Philipp half ihr in der Hinsicht sehr. Sie zog als schüchterne Person plötzlich alle Blicke auf sich. Hunderte Menschen warteten gebannt, was sie sagen würde, was sie anhatte und was sie tat. Bei ihrer Krönung konnte Philipp seinen Wert unter Beweis stellen. Die neue Krönungskommission traf sich unter Leitung des Herzogs von Edinburgh in St. James Palace. Die Planung war Philipps erste Aufgabe als königlicher Gemahl. Alles lief reibungslos. Bei der Krönung kam Prinz Philipps Humor zum ersten Mal voll zur Geltung. Nachdem ihr die Krone aufgesetzt wurde, kniete er beim Treueschwur vor ihr. Dann fragte er sie, wo sie diesen Hut her hatte. Hier zeigte sich erstmals, wie er die Queen mit Witzen entspannen konnte. Er war perfekt für sie, da er sie auch in ernsten Momenten zum Lachen bringen konnte. Die königliche Familie wurde am Krönungstag auf dem Balkon vom Volk mit Beifall empfangen. Abseits der Ehe versuchte das britische Establishment, Philipps Einfluss zu begrenzen. Als die Queen den Thron bestieg, bestand Winston Churchill als Premier darauf, dass Prinz Philipps Kinder seinen Namen Mountbatten nicht erhalten würden. Philipps Onkel, Fürst Mountbatten, war zu weit gegangen. Fürst Mountbatten hatte damit angegeben, dass das Haus Mountbatten nun das Land beherrsche, was auch nicht ganz falsch war. Prinz Ernst von Hannover, der dies bei einem Abendessen mit Fürst Mountbatten erfuhr, erzählte Königin Mary davon. Sie ließ Churchill vorladen und sagte, das könne man nicht auf sich beruhen lassen. Churchill war ein mächtiger Mann. Er bedrängte die Queen gewissermaßen sogar, auf dem Namen von Haus Windsor zu beharren. Dafür gab es auch viele gute Gründe. Haus Windsor ist ein toller Name für ein britisches Königshaus. Jeder kennt und liebt Windsor Castle, das traf sich also gut. Dieser Name wurde wohlgemerkt auch erst 1917 erfunden. Dennoch heißt es, Prinz Philipp wäre ernsthaft frustriert gewesen, da die meisten Männer ihrer Familie ihren Namen gaben. Mountbattens Prahlerei hatte das Schicksal der Dynastie besiegelt. Philipp war wütend und ihre Beziehung sollte sich nie ganz davon erholen. Er schimpfte, er werde nur als Amöbe wahrgenommen. Er sei der einzige christliche Mann, dessen Kinder nicht seinen Namen annahmen. Er war darüber unglücklich, aber auch über die Beschränkungen in dem, was er tun konnte. Er konnte nicht so frei reden wie zuvor. Die altmodischen Höflinge in Buckingham Palace waren ihm gegenüber unfreundlich gesonnen. Sie mochten ihn nicht, hielten ihn für einen Schürzenjäger. Seine Modernisierungspläne missfielen ihnen auch. Er war ein kluger, junger Mann mit starken Überzeugungen. Die Strukturen in Buckingham Palace missfielen ihm. Er fand die Perücken der Diener lächerlich. Er wollte mehr sein als nur ein wenig frischer Wind. Es müssten größere Änderungen her, wenn er bliebe. Anfangs war er sich aber nicht sicher, ob er dafür aus dem richtigen Holz geschnitzt war. Auf Weltreise konnte Philipp den Beschränkungen des königlichen Lebens entkommen. Prinz Philipp eröffnete die Olympischen Spiele in Melbourne. Dann kaperte er gewissermaßen die königliche Yacht Britannia und ging 3 Monate lang mit Freunden auf Kreuzfahrt.
Prinz Philip war fast 6 Monate mit seinem Stallmeister Michael Parker auf Weltreise mit der Britannia. Natürlich kamen Gerüchte auf, er würde überall auf der Welt heiße Affären anfangen. Die internationale Presse spekulierte, ob die Ehe in Gefahr war. Prinz Philip war ein Alpha-Männchen. Ich würde ihn als großartigen Mann unter Männern bezeichnen, denn er konnte sich sowohl unter Männern durchsetzen, als auch Frauen bezirzen. Er brachte sie zum Lächeln und sie schmolzen dahin. Prinz Philip wurde seit den 1950er Jahren immer wieder vorgeworfen, anderen Frauen hinterherzuschauen und seine Hände nicht bei sich behalten zu können. In den frühen 1960er Jahren wurde bekannt, dass Prinz Philip den Thursday Club in London besuchte. Es gab Gerüchte, er hätte sich dort mit verschiedenen Frauen getroffen. Man hört viel Unfug über die Orgien im Thursday Club, die vermutlich eher Saufabende für die Jungs waren. Angeblich hatte Philip sich mit Heerscharen an Frauen eingelassen. Er genoss es natürlich, sich mit schönen Frauen zu umgeben. Es kursierten viele Gerüchte. Es ist auch immer schwer zu sagen, ob etwas eine körperliche Affäre war oder nur eine Freundschaft mit guter Chemie. Hierin liegt das Problem. Prinz Philip entgegnete den Anschuldigungen, wie er das denn getan haben sollte, wenn ihm doch ständig Detektive folgten und er immer von Leuten umgeben war. Letztendlich gab es nie echte Beweise für die Affären. Prinz Philip sah sich gerne die Angebote an, ohne zu kaufen. Auf einer entfernten Pazifikinsel thront seine königliche Hoheit in luftiger Höhe, umringt von den Damen der Insel. Während der Reise auf der Britannia reicht die Frau von Philips Stallmeister, Captain Michael Parker, die Scheidung ein. Sie wirft ihm Untreue vor. Gerade in Übersee brodelte die Gerüchteküche und das nicht zum ersten Mal. Die amerikanische Presse setzte die Gerüchte in die Welt, wie damals bei König Edward VIII. Und Wallis Simpson. Auch hier druckte die Presse in Amerika eine Story nach der anderen darüber, dass sich Prinz Philip im Ausland unanständig benehmen würde. In Buckingham Palace war selbst die Queen wegen den Gerüchten so besorgt, dass sie die einzige Stellungnahme zum Zustand ihrer Ehe mit Philip veröffentlichen ließ, in der es hieß, es sei alles in Ordnung. Außerdem flog sie nach Portugal, um ihn noch vor seiner Heimkehr zu treffen. Dass sie so demonstrierten, dass in ihrer Ehe alles in Ordnung war, zeigt, wie ernst sie die Gerüchte nahmen. Die Queen dachte, ihm wäre ein Bart gewachsen, also trug sie einen falschen Bart. Er hatte ihn aber vor seiner Rückkehr abrasiert. Der Witz fiel ins Wasser. Ihre Differenzen waren aber beigelegt. 4 Jahre später kam Prinz Andrew zur Welt und später Prinz Edward. Darum gilt Andrew als das Liebeskind, ein Zeichen, dass in ihrer Ehe 1960 wieder alles in Ordnung war. Die Presse machte sich dadurch bei Philip nicht beliebt. Prinz Philip mochte die Medien nicht und er wollte sich nicht auf Gespräche mit ihnen einlassen. Darum erschien er uns immer als mürrischer Charakter. Normalerweise verstehe ich mich sehr gut mit der Presse. Aber manchmal geschehen Dinge, die mir nicht so sehr gefallen. Er ging einfach weg, wenn jemand eine dumme Frage stellte. Ein Reporter fragte einmal, wie war Ihr Flug? Und er sagte, sind Sie schon mal geflogen? Der Reporter bejahte das und er sagte, genauso. Wenn man ihn fragte, wie er sich heute fühlte, blaffte er, ob er denn krank aussehe. Philip vertiefte sich in gemeinnützige Arbeit.
und nutzte seinen Einfluss für Anliegen, die ihm am Herzen lagen. Prinz Philipp sagte, der Verlust seiner Karriere mache ihm nichts aus. Aber etwas musste er ja tun. Er konnte keine 5 Minuten stillsitzen. Er sah sich also an, wann die Queen ihn für verschiedene Anlässe im Jahr brauchte. Wenn er nicht gebraucht wurde, tat er, wonach ihm war. Auf seiner Amerikareise sammelte Prinz Philipp $1 Million für Kinder. Prinz Philipp lebte den Augenblick. Jemand mit seiner Kindheit blickt nicht zurück. Er wollte stets weiter vorankommen, war ein Mann der Tat. Es gab immer ein neues Anliegen, ein neues Problem, das gelöst werden wollte. Kurz nach dem Krieg wurde die National Playing Fields Association gegründet. Es sollten zerbombte Bereiche und Grünflächen bebaut werden, da es infolge der Zerstörung durch den Krieg sehr an Wohnraum mangelte. Prinz Philipp engagierte sich gemeinsam mit Kurt Hahn, dem Gründer von Gordonston, dafür, dass den Kindern genug Orte erhalten blieben, an denen sie sich austoben und entfalten konnten. Darum haben wir heute noch so viele Freiflächen, Parks und Grünanlagen im Vereinigten Königreich. Das ist sein Verdienst, auch wenn viele nichts davon wissen. Das war die erste nationale Wohltätigkeitsorganisation, für die er sich nach seiner Verlobung mit Elizabeth 1947 einsetzte. Als ich ihr Büro besuchte, war ich überrascht, dass zum einen er der Vorsitzende und anwesend war und er zum anderen jemanden gefunden hatte, der sich sehr für diese Aufgabe engagierte. Er hatte großes Interesse an Psychologie, las Carl Jung, den Schweizer Psychologen. Jung zufolge blicken glückliche Menschen nach außen, nicht auf sich selbst, und sind an anderen Menschen und ihrer Umwelt interessiert, an Wissenschaft, Natur und Kunst. Philipp hatte Vorbehalte gegenüber Menschen, die viel über sich selbst nachdachten, sich selbst liebten und verhätschelten. Damit konnte er nichts anfangen. Körperliche Fitness für junge Leute lag ihm sehr am Herzen. Er befürchtete, dass Kinder in Zukunft höchstens noch Messer und Gabel hochheben würden, Jahrzehnte bevor Übergewicht ein großes Thema wurde. Das internationale Jugendprogramm half Millionen Menschen. Es machte sie zu Anführern, erlaubte ihnen Zertifikate zu erlangen. Die Goldauszeichnungen waren eine beachtliche Leistung. Er sprach als erstes Mitglied des Königshauses über Überbevölkerung und über Umweltschutz. Er wusste, bestimmte Arten würden ohne Schutz aussterben. Prinz Philipp war viele Jahre lang Präsident des WWF. Er konnte in jedes Land der Welt reisen und Staatsoberhäupter treffen. Sein Einsatz für den Umweltschutz war großartig. Er half auch der Queen bei der Verwaltung der königlichen Anwesen, denn er wusste, hier konnte er ihr vieles abnehmen. Er kümmerte sich sehr um die Verwaltung der Anwesen in Sandringham und Balmoral und war Hilfsförster in Windsor Castle. Er konnte sich also auch bei den Häusern für Nachhaltigkeit einsetzen. Er musste eine Rolle für sich finden. Darum brachte er sich bei so vielen verschiedenen Projekten ein. Er war zudem an über 830 Organisationen beteiligt. An diesem Abend wurden 10.000 Pfund für das Jugendprogramm gesammelt, sehr zum Vergnügen aller. Er bewegte eine Menge im Leben vieler Menschen. Und er sagte einmal, er kann mit dem Spendensammeln nicht aufhören. Wenn ihn die königlichen und wohltätigen Pflichten überlasteten, zog sich Philipp auf eines der Familienanwesen zurück. Die Reichen, Mächtigen und Berühmten, wie eben die Königsfamilie, haben zwei Leben. Ein Leben für die Arbeit und eines zum Vergnügen. Ich hatte das große Glück, Teil des Vergnügens seiner königlichen Hoheit zu sein. Ich arbeitete mich von unten hoch bis zum persönlichen Kutscher seiner königlichen Hoheit, des Herzogs von Edinburgh. Prinz Philipp kam aus Buckingham Palace, quasi seinem Büro, nach Windsor Castle, um am Wochenende die Pferde zu lenken.
Denen war es egal, wer er war. Manchmal benahmen sie sich, manchmal nicht. Für ihn war es eine spirituelle Erfahrung. Es gefiel ihm, dass die Pferde nicht immer einfach das taten, was er sagte. Ich denke, das war therapeutisch für ihn. Einfach nur dahin zu traben, war Philip aber nicht genug. 3, 2, 1, los! Er half dabei, Wagenrennen zu einem rasanten internationalen Sport zu machen. Es war fast schon surreal, dass der Gatte ihrer Majestät, der Königin, einen Wagen fuhr, den er mit mir gebaut hatte. Bei einem Sport, den er erfunden hatte, mit Pferden, die sie gezüchtet hatte. Das war einmalig. Wir nahmen an nationalen, europäischen und weltweiten Meisterschaften teil. Er gewann 2 Bronze- und 1 Goldmedaille für das britische Rennteam. Er konnte hervorragend mit Pferden umgehen. Wer mit Pferden arbeitet, muss gut kommunizieren können. Bei Wettbewerben gab es immer Cocktailpartys. Ich wünschte, ich hätte auch nur 1/10 seines Talents für solche Situationen. Bei Wettbewerben kam es im Eifer des Gefechts aber natürlich auch vor, dass Philip wie ein Seemann schimpfte. Wenn wir durch die Hindernisse navigierten und die Pferde nicht genau dorthin gingen, wo er wollte. Philips Hauptanliegen war jedoch immer seine Rolle als Gemahl der Queen. 1977 feierte Elizabeth ihr 25. Thronjubiläum und stand überall im Mittelpunkt. Niemand kann normal mit der Queen reden. Ihre Kinder verneigen sich vor ihr, wenn sie zum ersten Mal an einem Tag treffen. Auch Philips Ansehen wuchs dadurch. Als ich den Herzog von Edinburgh zum ersten Mal traf, war ich besorgt, ich könnte etwas Falsches sagen oder tun. Er aber war ein echter Gentleman. Ich fühlte mich bei ihm sehr wohl. Der Herzog war wohl der Einzige, der die Queen wie einen normalen Menschen behandelte, denn er war ihr Partner, ihr Seelenverwandter und ihr bester Freund. Prinz Philip hatte hinter den Kulissen die Hosen an. Einmal fuhren sie mit Fürst Mountbatten im Auto auf ihrem Anwesen. Die Queen beschwerte sich, dass Philip zu schnell fahre. Er sagte, wenn sie sich nochmal über seinen Fahrstil beschwere, würde er sie rausschmeißen. Daraufhin sagte sie nichts mehr. Nachdem sie angehalten hatten, fragte Fürst Mountbatten die Queen, warum sie ihn so mit sich reden lasse. Und sie erwiderte, er hätte mich wirklich rausgeschmissen. Ich war einmal mit der Queen und dem Herzog von Edinburgh in der Royal Variety Show. Sie verschwand in der Menge, um die Leute zu begrüßen. Ich stand mit Prinz Philip am Rand und er beobachtete das Ganze einfach nur. Ich bemerkte, wie er Blickkontakt mit ihr machte. Sie sahen einander quer durch den Raum an. Sie lächelte und er hob sein Glas zum Gruß. Da dachte ich mir, diese beiden haben schon etwas Besonderes miteinander. Nicht immer offensichtlich, aber es ist da. Philipp ging in seiner Rolle als Repräsentant ihrer Majestät auf. Er gab sich gern seiner Rolle entsprechend, war immer perfekt gekleidet. Er wählte seine Kleidung sehr bewusst aus. Bei Veranstaltungen trug er immer die richtige Krawatte. Das Einstecktuch war stets genauso ausgerichtet wie eins bei seinem Vater. Er kam aus einer Zeit, als sich Männer äußerst elegant kleideten. Man sah ihn nie ohne Hemd, Krawatte und Jacket, wie damals im alten Hollywood. Sie galten nie als Berühmtheiten oder Stars, aber man konnte sie bei den gleichen Veranstaltungen sehen. Weiße Fliege, schwarze Fliege, lange Krawatte. Er sah immer perfekt aus. Sein eindrucksvoller Stil bescherte Philipp sogar einen spirituellen Status. Es gibt eine Insel im Pazifik, deren Bewohner Prinz Philip als eine Gottheit verehren.
Das ist der eine Ort, an dem er über seiner Frau stand, da sie sonst überall die Herrscherin war. Sie war die Queen und er stand 2 Schritte hinter ihr. Hier wurde er als eine gottgleiche Figur verehrt. Sie beten ihn als Gott an. Als ich ihn darauf ansprach, wollte er nicht darüber reden und ich fragte, warum. Er sagte, andere würden sich am Ende nur über diese Leute lustig machen, das Ganze zu einem Witz verdrehen, wenn sie ein Bild von diesen Eingeborenen mit seinem Bild in einem Boot zeigten. Man solle lieber die Tradition respektieren, wie auch immer diese aussah. Sie schickten ihm sogar eine Kalebasse für den Penis. Auf ihre Frage, ob der Prinz sie auch tragen würde, äußerte man sich im Palast zögerlich, man wolle keine Versprechen anstelle seiner Hoheit machen. Den Hochadel zu treffen ist immer schwierig. Wenn die Könige den Raum verlassen, ist das immer eine große Erleichterung. Der Herzog von Edinburgh wusste das. Wenn er eine Reihe Leute begrüßte, versuchte er immer mindestens einen zum Lachen zu bringen. Meistens mit Erfolg. Werden Sie nun Zeuge des weltweit führenden Gedenktafelenthüllers bei der Arbeit? Königliche Reisen mit der Queen und Prinz Philipp machten immer viel Spaß. Einen Tag lang wollte ich immer Prinz Philipp folgen. Seine Interaktionen mit den Menschen waren immer unterhaltsam. Ein klassisches Beispiel war sein Besuch im Nationalen Cybersicherheitszentrum zur Überwachung von nuklearen Angriffen und Spionagenetzwerken. Er fragte einen Mann am Computer, ob er Russisch oder Chinesisch sprach. Als dieser verneinte, sagte er, na, hoffentlich greifen die nicht an, wenn sie Schicht haben. In Ghana fragte er, wie viele Abgeordnete im Parlament saßen. Man sagte ihm etwa 200. Er sagte, das klingt gut. Wir haben 650. Die meisten von ihnen sind völlig nutzlos. Bei der kenianischen Unabhängigkeitsfeier 1963, als viele Länder das britische Empire verließen, wandte er sich um Mitternacht, als der Union Jack heruntergenommen wurde und die kenianische Flagge gehisst wurde, an Jomo Kenyatta, den Anführer Kenias, und fragte, seid ihr sicher, dass ihr das durchziehen wollt? Seine Witze kamen nicht immer gut an. Manchmal bekam er Ärger, weil er nicht gerade politisch korrekt war. Er redete frei von der Leber weg und wollte Gespräche am Laufen halten. Er machte also auch schräge Kommentare, die nicht immer ihr Ziel trafen. Es nervte ihn, wenn auf einer Auslandsreise die britische Presse dabei war. Denn er wusste, sie würden 4 Tage nur darauf lauern, dass er sich einen Ausrutscher leistete. Und das wäre dann die große Story. Ich mochte es, dass er sich nie für diese sogenannten Ausrutscher entschuldigte. Am nächsten Tag machte er weiter, als wäre nichts gewesen. Wenn mitten im Gespräch jemand mit so einem Aufnahmegerät oder auch so einer langen Mikrofonangel auf einen zeigt, wird man schon nervös. Er sagte, die Medien würden das alles falsch verstehen. Er wolle ja nur das Eis brechen. Er wollte die Leute immer aufziehen und zum Lachen bringen. Das konnte manchmal auch anstößig sein, wenn man ihn nicht kannte. Ich wusste, dass er es nicht ernst meinte. Es war einfach nur seine Art. Das Tolle am Herzog von Edinburgh ist, dass mich niemand zu ihm fragt, ob er dieses oder jenes wirklich gesagt hatte, denn er legte alle Karten auf den Tisch. So war das eben mit ihm. Haben Sie nicht einen Herrn gefragt, wie er das denn abnehmen wolle? Naja, freut mich, dass er es herunterbekommen hat. Hoffentlich. Er war wohl der letzte Mann, der sich politisch inkorrekte Witze leisten konnte. Vielen gefiel das. Dem Herzog von Edinburgh war es nicht allzu wichtig, ob die Allgemeinheit ihn mochte oder nicht.
Er hatte im Krieg gekämpft und dort Schreckliches erlebt. Seiner Meinung nach waren die modernen Menschen etwas zu empfindsam und reagierten zu empfindlich auf Kritik. Das traf auf ihn überhaupt nicht zu. Er konnte jeder Kritik einfach standhalten. Für ihn war das Teil seiner Arbeit. In Kanada sagte er einmal ganz offen: Wenn ihr wollt, sind wir da und leisten unseren Teil. Wenn nicht, sagt Bescheid, dann gehen wir wieder. Er sagte, die Leute glauben, die Monarchie diene nur sich selbst. Aber das tue sie nicht. Sie diene dem Volk. Wenn das Volk etwas ändern wolle, könne es das über Wahlen erreichen. Denn darum geht es in der Demokratie. Vielleicht war es etwas unfair, seine scharfsinnigen Sprüche zu betonen, anstatt seine Errungenschaften für das öffentliche Leben. Da er überall im Rampenlicht stand, brauchte er Schutz. Prinz Philipp hatte ja nichts gegen Polizisten, mochte aber seine Freiheit. Nachdem er die Queen heiratete, musste er sich mit dem Polizeischutz abfinden. Der Schutz war wichtig. 1979 wurde Fürst Mountbatten, nun Prinz Charles' Mentor, von einer Bombe der IRA getötet. In Sandringham und Balmoral konnten wir ihm seine Ruhe lassen, wenn er wollte. Wenn Prinz Philipp aber mit dem Auto wegfuhr und den Schutzbeamten mitnahm, konnten wir nichts tun. Prinz Philipp gab nicht so viel auf die Sicherheit. Er war ein starker, gesunder und lebhafter Mann. Wenn es um ein interessantes Gesprächsthema wie Wagenrennen ging, konnte ich ihm sagen, dass ich mit ihm darüber reden wollte und nicht als Leibwächter mitkam. So ließ er mich dann mitkommen. Manchmal konnte ich ihm auch direkt sagen, dass er heute einen Polizisten braucht. Philipp musste sich oft Sicherheitsbedenken fügen. An den meisten Wochenenden sagte er mir nur, wir hätten einen Gast. Einmal sagte er, Mrs. Reagan würde in der Kutsche mitfahren. Präsident Ronald Reagan und die First Lady Nancy Reagan waren unter strengen Sicherheitsvorkehrungen auf Staatsbesuch in Großbritannien. Prinz Philipp kam für eine Ausfahrt vorbei und fluchte, weil wir die Männer vom Secret Service in der Kutsche mitnehmen mussten. Der Anzug des Secret Service-Agenten war 2 Nummern zu klein und er hatte praktisch keinen Hals. Der Kopf lag direkt auf den Schultern. Wir fuhren also mit der Kutsche hinter der Queen und dem Präsidenten auf 2 Pferden aus Kanada hinterher. Am Ende der Fahrt ging es zwischen 2 Pylonen durch, gerade 15 Zentimeter breiter als die Kutsche. Als wir daran vorbeifuhren, fragte Nancy, was das denn sei, und Philipp wollte es ihr zeigen. Also lenkte er die Kutsche im Trab durch den Pylonenparcours. Ich sah die Queen und den Präsidenten und dachte, dass wir es trotz all der Sicherheit schaffen würden, die Frau des Präsidenten bei der Fahrt durch Pylonen zu töten. Verfassungsrechtlich hatte Philipp keinerlei offizielle Funktion. Ob und wie sehr die Queen seinem Rat folgte, entschied sie selbst. In Familienangelegenheiten aber fügte sie sich ihm, wie es jede Frau ihrer Generation getan hätte. Philipps Rolle war die des Familienoberhaupts. Als sie Kinder bekamen, machte die Queen von vornherein klar, dass Philipp in dieser Rolle unantastbar war. Als das erstgeborene Kind sollte Charles einst König werden. Prinz Philipp stand seiner Tochter Prinzessin Anne und Prinz Edward sehr nah. Prinz Charles aber war er nie besonders eng verbunden. Charles wurde nicht der Mann, den er sich erhofft hatte, und das störte ihn. Ich fragte den Herzog von Edinburgh einmal nach seiner Beziehung zu Prinz Charles und sagte, sie seien sich so ähnlich. Sie gingen und sprachen auf die gleiche Weise, hatten viele gemeinsame Interessen, etwa die Jugend, die Natur und die Umwelt. Er unterbrach mich und verneinte. Sie seien sich zwar ähnlich, aber es gebe einen grundlegenden Unterschied. Charles sei ein Romantiker und Philipp ein Pragmatiker. Prinz Philipp war ein echter Pragmatiker. Er löste Probleme, packte an. Er war ein Macher, ein Praktiker, aber kein Romantiker.
Sie sind völlig verschiedene Menschen. Ich denke, Prinz Philipp erwartete vielleicht zu viel von Prinz Charles. Wenn Prinz Charles ein neues Projekt ersann, sei es Umweltschutz oder etwas für die Landwirtschaft, löcherte ihn sein Vater immer mit Fragen. Am Ende ging es ihm um eine Antwort auf die Frage, warum er das tun wollte. Manchmal war er vielleicht auch der gleichen Meinung, aber das ließ er ihn nie gleich zu Anfang wissen. Er drängte die Leute immer, Dinge so zu erklären, dass sie selbst erkennen würden, warum sie taten. Der Prinz von Wales und seine Beziehung zu seinen Eltern waren eine Zeit lang andauernd in den Medien. Wie in vielen Familien verstand er sich nicht mit ihnen. Manchmal verträgt man sich als Familie, manchmal eben nicht. Hier ging es aber um eine bedeutende Familie. Wenn sie niesten, dichtete die Presse ihnen die Grippe an. Beim Husten sogar Bronchitis. Aber was sie taten, wurde unter dem Mikroskop genauestens analysiert und über jede Bewegung berichtet. Prinz Charles gab sich eine Weile lang dem Selbstmitleid hin. In einer Biografie erzählte er, wie er schon im Kinderwagen einsam gewesen sei. Ich denke, so etwas zu lesen war für Prinz Philipp sehr enttäuschend. Er hatte auch kein Verständnis dafür, denn er stammte aus einer Generation, in der man sich nicht über seine Kindheit zu beschweren hatte. Das Leben ging weiter und man spielte mit den Karten, die es einem gegeben hatte. Philipp musste mit ansehen, wie Charles' Beziehungen die Medien beherrschten. Mit Diana Spencers Ankunft vergrößerte sich die Aufmerksamkeit. Anfangs kam Philipp wohl mit ihr noch am besten zurecht. Philipp war ein Außenseiter gewesen, Diana gewissermaßen ebenso. Sie beide heirateten in die Königsfamilie ein. Sie war in der Königsfamilie eine Außenseiterin. Nicht jedoch in der englischen High Society an sich, da sie die Tochter eines Grafen war. In gewisser Weise war Prinz Philipp an der Ehe von Charles und Diana schuld, da er Prinz Charles gedrängt hatte, sie zu heiraten. Sie war ganz klar nicht die richtige Frau für Charles, aber er sagte ihm, er solle jetzt Nägel mit Köpfen machen. Das war wohl als Scherz gedacht, denn er sagte sogar, wenn es nicht funktioniert, könne er zu Camilla zurück. Bald nach Charles und Dianas Hochzeit kam ein zukünftiger König zur Welt. William. Die Zukunft der Königsfamilie schien gesichert. Auch Andrew, der zweite Sohn der Queen, fand ein stabiles Leben. Andrew war als Liebling der Queen nicht einfach. Ein verwöhntes Kind, aber erfolgreich bei der Marine. Dann trat Fergie in sein Leben und alle waren absolut begeistert. Sarah Ferguson war von adeliger Abstammung und erfolgreich im Bereich PR. Philipp war zufrieden. Anfangs gefiel sie ihm sehr. Er fand sie wunderbar. Er und die Queen waren vollkommen erstaunt, dass jemand bereit war, ihnen Prinz Andrew abzunehmen. Andrew und Sarahs Beziehung machte jedoch Schlagzeilen, nachdem sie mit nacktem Oberkörper beim Sonnenbaden fotografiert wurde, während ihr Finanzberater an ihren Zehen lutschte. Das Zehenlutscher-Debakel von 92 machte Philipp unglaublich wütend. Er fand, sie hatte Schande über die Königsfamilie gebracht. Er machte seine Gefühle auch mehr als deutlich. Das Zehenlutschen war nicht das einzige Problem, sondern der gesamte Zerfall der Ehe und ihr unangemessenes Verhalten. Sie gab viel Geld aus, kaufte sich ständig allerhand Dinge, reiste erster Klasse und tat in unwürdiger Manier Dinge, die das Königshaus niemals tun sollte. Er wollte nichts mehr mit ihr zu tun haben. Wenn sie einen Raum betrat, ging er. Es wurde so schlimm, dass Fergie nur noch in königlichen Häusern willkommen war, wenn Philipp nicht anwesend war. Ihre Beziehung erholte sich nie davon.
Andrew war nicht der einzige Sohn mit Beziehungsproblemen. Charles und Diana fiel es schwer, ihren Altersunterschied von 12 Jahren mit den königlichen Pflichten zu vereinbaren. Prinz Philipp und Prinzessin Diana verstanden sich sehr gut. Sie war ihm sympathisch und er mochte nicht, wie Charles mit ihr umging. Er schrieb ihr auch liebevolle Briefe, in denen es hieß, er und die Queen würden sie als Papa und Mama unterstützen. Es ging oft darum, wie sehr die königlichen Pflichten der königlichen Ehe im Wege stehen. Er wollte Mitgefühl zeigen und ihr helfen. Ihre Ehe mit dem Thronerben war wichtig. Sie war wichtig für das Land, für die Monarchie, für das ganze Commonwealth. Darum engagierte er sich so. Ich habe seine Briefe an die Prinzessin von Wales und ihre Antworten gelesen. Es sind beiderseits sehr schöne Briefe. Sie sind sehr rührend, insbesondere wenn man weiß, was später passieren sollte. Er versuchte inständig, mit ihr in Kontakt zu bleiben. Er sagte beispielsweise, sie und Charles mochten doch Opern, sie könnten also öfter in die Oper gehen. Er gab ihr viele solche Empfehlungen. Ich sagte ihr damals, die Briefe sollten ihr doch helfen, sie unterstützen. Das war ihr auch bewusst. Aber als sie bekam, konnte sie den Grund für die ihr angebotene Hilfe nicht akzeptieren. Er war zunehmend genervt von ihr und sagte zu Diana, sie solle nicht vergessen, dass es nicht nur um sie ging. Sie gehörte zur Familie und genau um die ging es. Am Ende sagte Diana, dass sie Prinz Philipp hasste. Sie wandte sich gegen ihn. Es kam selten vor, dass Philipp nicht bekam, was er wollte. Diana erzählte, wie er sein Personal anschrie und wie sie William und Harry einschärfte, nie so mit Untergebenen zu reden. Dennoch glaube ich, dass Prinz Philipp sehr loyale Anhänger hatte. Wenn er jemanden in seinem Büro durch den Wolf drehte, bat er diese Person später um einen Gefallen, damit klar war, dass alles wieder in Ordnung sei. Wenn ich einen Fehler machte oder er glaubte, ich hätte einen gemacht, konnte ich ihm erklären, warum ich es so gemacht hatte. Manchmal akzeptierte er das. Manchmal sagte er, dass ich das besser hätte machen können, was ich dann einsehen musste. Aber man konnte mit ihm reden. Mochte er es zu streiten? Nein, er diskutierte gerne. Wenn die Diskussion sich aufheizte, umso besser. Aber ich würde nicht von lauten Streitereien sprechen. Es ging ihm um Diskussionen und Debatten. Trotz Philipps Debattengeschick und bei allem Druck erklärte ihm Diana den Krieg. Prinz Philipp drängte die Queen, etwas wegen Diana zu unternehmen. Das war am Höhepunkt des Kriegs zwischen Charles und Diana. Die Queen dachte, es würde sich von alleine lösen. Aber Philipp sagte wieder und wieder, sie müsse etwas tun. Er rügte sie geradezu. In politischen Belangen hörte die Queen auf Ratschläge und handelte entsprechend. Es ging in diesem Fall aber nicht nur darum, was die Königin tun sollte, sondern auch darum, was die Queen als Mensch tun wollte. Er schlug in einem Brief vor, sie könnten getrennt leben und weiter ihre Pflichten ausüben. Leider sah das Paar das anders. Prinzessin Anne war das erste königliche Kind, das vor Gericht gegen ihren panzerfahrenden Mann Mark Phillips auf Scheidung klagte. Scheidungen sind immer sehr traurig. In der Königsfamilie gingen 3 Ehen zu Bruch, was für sie alle unglaublich schockierend und verstörend gewesen sein muss. Prinz Philipp war wohl der Ansicht, dass es besser wäre, es zu beenden, anstatt weiter mit negativen Schlagzeilen die Monarchie zu schädigen, wenn es anders einfach nicht ging. Doch nichts konnte den Palast auf das vorbereiten, was kommen sollte. Dianas Tod zog alle Blicke auf die Königsfamilie.
Die Queen und Prinz Philipp wurden stark kritisiert, weil sie nicht nach London zurückkamen. Auch hier setzte die Presse den Skandal in die Welt. Denn wenn man die Frage stellt, ob die Queen und Prinz Philipp in London sein sollten, war die Antwort natürlich ja. Wenn man aber sagt, die Queen und Prinz Philipp kümmerten sich in Balmoral um ihre Enkel, den 15-jährigen William und den 12-jährigen Harry, wäre das dann nicht die richtige Wahl? Auch hier ist die Antwort ja. Es kommt also auf die Fragestellung an. Es war eine sehr, sehr schwierige Zeit. Sie konnten sie nur überstehen, weil die Queen und Prinz Philipp sie bedeckt hielten und weitermachten. Ich denke, ohne ihre Charakterstärke wäre dies das Ende der Monarchie gewesen. Nur wenige Monate nach Dianas Tod feierten Philipp und Elizabeth ihr 50. Hochzeitsjubiläum. Wir mussten lernen, dass Duldsamkeit die entscheidende Zutat jeder glücklichen Ehe ist. Und glauben Sie mir, die Queen verfügt über ein Übermaß an Duldsamkeit. In einem halben Jahrhundert als Herzog von Edinburgh hatte Philipp viele Hobbys gefunden, die die Queen dulden musste. Er war an so vielen Dingen interessiert, etwa Wissenschaft und Technologie, Industrie, aber auch Kunst. Er hatte eine große Sammlung an Gemälden angehäuft und war ein äußerst sachkundiger Ornithologe. Prinz Philipp hat über ein Dutzend Bücher geschrieben. Über Umweltschutz, Wissenschaft, aber auch über das Kutschenfahren und die Försterei. Religionswissenschaften faszinierten ihn. Er war mit Buddhisten, Muslimen und Juden befreundet, hatte eine Privataudienz bei Papst Johannes Paul II. Aber darüber sprach er nicht öffentlich, das war nicht sein Stil. Er wusste viel über Religionen, hatte etwa 600 Bücher zu dem Thema. Er hat 3 Bücher über Religion und Umwelt veröffentlicht, die niemand liest, weil sie zu kompliziert sind. Er war ein unersättlicher Leser. Sophie von Wessex, Prinz Edwards Frau, erzählte mir, dass er auch mit über 90 Jahren noch viel las. Er war auch Abonnent des UFO-Magazins. Wirklich. Philipp war aber nicht nur an akademischen Themen interessiert. Er hielt sich sehr fit, trieb Sport, machte Dehnübungen und ging schwimmen. Er hielt seine Version der Atkins-Diät ein, aß nicht zu viel, nicht viele Kohlenhydrate. Er achtete sehr darauf, alles in Maßen zu tun. Er trank nicht viel, aber er machte gern Gin Tonic und trank ein wenig Bier. Insgesamt hatte er viel Selbstdisziplin. Als er ein junger Mann war, ging er in Windlesham Manor in Sportkleidung laufen, wie es auch heute üblich ist. Damals fand die Queen das sehr amüsant. Sie fragte ihn, warum er in diesen Klamotten so lächerlich herumlaufe. Und er antwortete, weil ich schwitzen will. Das Fliegen war eine seiner großen Leidenschaften. Er fing in seinen 20ern damit an und flog bis über 60. Er flog in seinem Leben so viel, wie es jemand bei den Luftstreitkräften getan hätte. Ich dachte, wenn ich fliegen könnte, bekäme ich vielleicht ein Verständnis für die Forderungen und Probleme von Piloten beim Militär wie bei den Airlines. Als die Queen von einem Propellerflugzeug zu einem Düsenjet wechselte, sagte er, er wäre die nächsten Wochen damit beschäftigt, seinen Pilotenschein zu erweitern. Der Gatte der Königin lernte, einen Jet zu fliegen. Er flog von Windsor Castle mit dem Hubschrauber nach Bryce Norton, flog dort einen Düsenjet und flog dann mit dem Hubschrauber wieder zurück.
Nach 3 Tagen fragte ich ihn, wie er all das schaffe. 4 Pferde zu lenken war ja schon schwierig genug, aber er steuerte 4 Pferde, dann einen Hubschrauber, wovon ich ja keine Ahnung hatte, und das war ja nicht wie in einem Flugzeug. Ich konnte es nicht verstehen, wie er all das in seinem Kopf unterbrachte. Er sagte, es wäre eigentlich alles ganz ähnlich. Man sei den Elementen ausgeliefert, könne den Wind, Auf- und Abwinde nicht steuern, also müsse man dem Strom folgen. Wenn ich ihn beschreiben sollte, würde ich sagen, er war jemand, der dem Strom folgte, solange der Strom in seine Richtung verlief. Prinz Philip steuerte das Flugzeug bis zur Reiseflughöhe. Dann kam er zu uns und erledigte Schreibarbeiten. Kapitän und der Co-Pilot blieben im Cockpit. Wir hatten einmal eine Dame vom WWF dabei, die nicht wusste, dass vorne noch Piloten waren und den ganzen Flug lang auf den Höhenmesser in der Kabine schaute und sich sorgte, weil Prinz Philip nicht ins Cockpit zurückging. Als wir es auf 300 Meter fallen ließen, wurde sie geradezu panisch und wir gingen wieder nach vorn ans Steuer. Mit steigendem Alter musste Philip auf viele seiner abenteuerlichen Hobbys verzichten, blieb jedoch an der Seite der Queen. Die wichtigste Rolle der Queen und Prinz Philips war die als Vermittler. Sie versuchten stets, den Fortschritt am Laufen zu halten und unser aller Leben zu verbessern. Die Staatsbesuche in Deutschland und Japan waren wichtig, aber am denkwürdigsten war wohl der Besuch Irlands. Terroristen aus der Republik Irland waren für den Tod von Philips Onkel Fürst Mountbatten verantwortlich. Prinz Philip hätte einen sehr persönlichen Grund gehabt, den Kontakt mit Irland zu meiden. Aber er selbst sagte einst, dass man nie vergessen solle, wie einfach es ist, bei seinen Gegnern Hass zu schüren. Wenn man sich jedoch mit ihnen verbündet, sei das Ergebnis oft viel besser. Die NATO ist eine defensive Allianz für Zusammenarbeit und dient nicht dazu, Aggressionen zu initiieren oder zu unterstützen. Die Queen sprach bei Feierlichkeiten zu 2 Hochzeitsjubiläen öffentlich darüber, wie sehr sie auf Prinz Philip angewiesen war. Sie sagte häufig, er gebe ihr Kraft und Unterstützung. Damit fasste sie es, denke ich, gut zusammen. Er war immer für sie da. Man kann sich nicht wirklich vorstellen, dass sie ihre Funktion als Königin ohne Prinz Philip ähnlich gut hätte erfüllen können. Philipp kam seinen königlichen Pflichten auch mit über 90 Jahren noch nach. Er scherzte, dass er und die Queen 100 Jahre alt werden müssten, damit Charles nicht auf den Thron käme, da er einige Ansichten hatte, die sie abwegig fanden und er ihnen etwas launenhaft erschien und nicht so charakterstark wie sie selbst. Im Laufe seines Lebens verbesserte sich seine Beziehung zu Prinz Charles und er war erfreut, wie sich Prinz William entwickelte, ebenso über seine Ehe mit Kate. Ich denke, solange Charles auf dem Thron sitzt, ist die Monarchie auf lange Sicht in guten Händen. Seine Enkel liebten und verehrten ihn. Bei Problemen konnten sie immer mit ihrem Großvater reden. Er hatte ein langes Leben und hat viel erlebt, konnte also gute Ratschläge geben. Sie liebten ihn und respektierten, was er erreicht hat. Er kümmerte sich auch hervorragend um die Nachkommen seiner Schwestern und half still und heimlich bei der Erziehung und Bildung etlicher ihrer Kinder und Enkel. Sein Sekretär, Sir Brian McGrath, befasste sich mit einigen von diesen Großneffen und Nichten von Prinz Philip, die in Indien in Schwierigkeiten gerieten. Sie sagten dort, sie wären Verwandte des Herzogs von Edinburgh, woraufhin Buckingham Palace einen Anruf bekam und sich Sir Brian darum kümmerte. Es war mindestens ein Problemkind dabei. Kurz vor Prinz Philips Lebensende, als er bereits ein sehr hohes Alter erreicht hatte, beschloss die Queen, dass er sich zur Ruhe setzen dürfe und sie nicht mehr bei all ihren Verpflichtungen begleiten müsse, die sie bisher immer gemeinsam erledigt hatten.
Zu der Zeit ließ er sich tatsächlich häufig einfach mittreiben und machte nur den einen oder anderen Kommentar. Schade, dass Sie sich zur Ruhe setzen. Ich kann halt nicht mehr lange stehen. Er wollte auf Distanz zu dem ständigen Rummel der Königsfamilie und des Palastlebens gehen. Prinz Philipp kam 65 Jahre nach dem Ende seiner Marinekarriere zum letzten Mal seinen königlichen Pflichten nach. Seit 1952 hatte er 22.000 öffentliche Auftritte gehabt. Er durfte nun in Ruhe tun, was immer er wollte. Er zog nach Sandringham, aber nicht in das Haupthaus, sondern nach Woodfarm, ein bescheideneres Gebäude des Anwesens. Es ist Eigentum der Queen und sie sahen es immer als eines ihrer privaten Häuser. Es ist ein wunderbar gemütliches Haus. Er war glücklicher, da ihn nun weniger Personal umsorgte. Ein Diener, ein Koch und einige wenige Besucher. Er verbrachte seine Tage im Garten, beim Malen, beim Lesen und mit Briefen. Als die Königin Mutter 100 Jahre alt wurde, fragte ich Prinz Philipp, ob er auch 100 werden wollte. Er konnte sich nichts Schlimmeres vorstellen. Er war ja damals schon über 70 und sagte, es fallen jetzt schon Stückchen ab. Bei Gott, ich will nicht 100 werden. Nur 2 Monate vor seinem 100. Geburtstag starb Philipp im Beisein der Queen auf Windsor Castle an Altersschwäche. Mein Vater hat in den letzten 70 Jahren aufopferungsvoll einen bemerkenswerten Dienst geleistet. Und mein Vater fehlt mir und meiner Familie sehr. Bei seiner Beisetzung wurde der Sarg mit einem von Philipp selbst dafür vorgesehenen Land Rover transportiert. Aufgrund der Corona-Pandemie musste die Queen allein sitzen. Die Öffentlichkeit musste mit ansehen, wie sie das mitnahm, denn sie hatte ihn seit ihrem 13. Lebensjahr geliebt. Natürlich war man besorgt, wie sie mit der Trauer nach seinem Tod umgehen würde. Es sollte enorm schwer für sie werden. In den letzten Jahren verlor sie zuerst ihre Mutter, ihre Schwester und dann Prinz Philipp. Das waren die 3 wichtigsten Menschen im Leben der Queen. Als ich den Herzog von Edinburgh fragte, was auf seinem Grabstein stehen sollte, sagte er, dass er keine Antwort hatte. Er habe stets versucht, in Bewegung zu bleiben. Wenn die lange Herrschaft Elizabeth II. Eine Erfolgsstory ist, war der Herzog von Edinburgh ihr Co-Autor. Er hatte sie all die Jahre unterstützt und geliebt, wie es niemand sonst gekonnt hätte. Er entstammte einer Welt, in der es als naturgegeben galt, dass Männer die Anführer waren. Außerhalb der britischen Inseln gab es nur wenige weibliche Staatsoberhäupter. Er wird uns für seine unerschrockene Lebenseinstellung, seine Beständigkeit und seine Unterstützung für die Queen und Großbritannien in Erinnerung bleiben. Ich habe 27 Jahre lang mit ihm gearbeitet. Ja, ich vermisse ihn und habe großen Respekt. Viele seiner Reden aus den 1960er und 70er Jahren waren fast schon prophetisch. Ich hatte für verschiedene Projekte Einblicke in seine Archive. Sie sind unglaublich. Bei vielem, über das er sprach, war er seiner Zeit voraus. Prinz Charles und Prinz William folgen dieser Tradition.
Vom mittellosen Prinzen zum Kriegshelden, zum Ehegatten und Familienmensch gestaltete Philipp sein Vermächtnis stets selbst. Er war die stille Macht hinter dem Thron und blieb zu Lebzeiten unterschätzt. Es wird der jüngeren Generation der Königsfamilie schwerfallen, das zu ersetzen. Sollte Prinz George ein ähnliches Alter erreichen, wird er der erste Monarch des 22. Jahrhunderts sein. Wenn Sie bis dahin überdauern, haben Sie Ihre Sache gut gemacht. Unsere Monarchie gedeiht durch langlebige und beständige Herrschaft, während Präsidenten und Premierminister überall kommen und gehen. Unsere Monarchie wird nicht abgewählt. Sie ist eine Erbfolge. Anders als Politiker bleibt uns die Monarchie erhalten. Sie ist seit 1000 Jahren der goldene Faden der Geschichte unserer Insel. Könige und Königinnen, Prinzen und Prinzessinnen in Fleisch und Blut. Echte Menschen. Sie sind Menschen wie wir. Die Queen und Prinz Philipp waren Mann und Frau, aber auch die Königin und der Herzog von Edinburgh. Er stand während ihrer Herrschaft immer hinter ihr und unterstützte sie. Er war ihre Stütze, aber auch er selbst. Er war Vater, Großvater, Ehemann und Freund. Ein eindrucksvolles Vermächtnis. Das Commonwealth entstand, weil die Menschen in seinem Dienste Opfer brachten. Jetzt ist es an uns. Wenn wir nicht ebenfalls Opfer dafür bringen, werden wir unseren Nachkommen nichts hinterlassen können. Und die Welt wird etwas von viel größerem Wert verlieren als nur eine prachtvolle Idee.